2 Jahren ausgewiesen aus Kanada? Wegen Körperverletzung, Sachbeschädigung und Widerstand gegen die Staatsgewalt? Wie das Leben so ist, Dan. Da läuft nicht immer alles so, wie man es gerne möchte. Wie man sich's wünscht. Da ist etwas in Ihnen, was Sie rausblasen möchten, rausschreien wollen. Du kannst dämliche Fragen stellen. Ich hab keine Freunde. Ich bin Mamas Johnny. Ich bin Charlie Firpo. Yes. Wo soll es jetzt hingehen? Ins Los Caracoles. Die haben eine schicke Theke. Übrigens habe ich dir auch noch ein kleines Geschenk mitgebracht. Ich habe nicht gewusst, dass du eine romantische Ader hast. Ach nein, es gibt eine Menge Dinge, die du nicht über mich weißt. Sag mal, du wirst immer hübscher in letzter Zeit. Liegt das an mir? Genau das wollte ich sagen. Das duftet ja. Ich bin schon am Verhungern. Warum sind Sie eigentlich nicht verheiratet? Tja, schwer zu sagen. Du bist doch nicht etwas sauer auf mich? Sauer? Was denn? Ich auf dich? Woher denn? Wie komme ich denn dazu? Ganz ruhig mal, ja? Solltest dich schämen. Ist dir das nicht peinlich, immer dieselbe Nummer mit mir abzuziehen? Ich verspreche dir, das war das allerletzte Mal. Ja, ich weiß, du bist sauer auf mich wegen dieser ganzen Geschichte. Also, du siehst's ein. Wie kann ich das wieder gut machen? Ob wir nicht doch lieber zusammenbleiben sollten, was meinst du? Der Ofen ist jetzt endgültig aus bei mir, hast du das geschnallt? Und so kann ich mich auf dich verlassen, hm? Ich hol gleich aus, du! Es war ein Unfall. Ist er tot? Warum bist du zurückgekommen? Wie lange willst du mich noch schmoren lassen? Das ist allein meine Angelegenheit. Deine Angelegenheiten sind meine Angelegenheiten, denn wir sind Partner. Wo bist du, Johnny? Tu mir einen Gefallen, na komm, sag schon, von wo du sprichst. Ich muss dir was sagen, ich will klare Verhältnisse. Damit musst du allein fertig werden. Du Arsch, du! Beschütze ihn, als wenn er deine, als wenn er dein Sohn wäre, du weißt. Bist du traurig? Du fehlst mir, ich hab mich so an dich gewöhnt. Danke, Mollemaus. Werde ich dir nicht vergessen. Ein liebevoller Freund und Gefährte. Gut, dass ich dich habe, Junge. Vom ersten Moment an, als ich dich gesehen habe. Nächstes Mal heiraten wir. Ja, alles klar.